Ein neuer Tag auf meiner Weltreise und es ist wie die letzten vier, fünf Tage. Ich komme an einen Ort und ich sehe nichts, außer, wie ihr seht im Hintergrund, Nebel. Der Titel des Songs für heute sollte lauten, sie ist wieder da und sie sieht mal wieder nichts. Richtig scheiße, weil auf Facebook sehen die Bilder natürlich richtig geil aus vom Mount Taranaki. Und deswegen habe ich erhofft, dass ich auch so ein schönes Bild machen kann. Aber wie schon gestern beim Tangarira Crossing, sieht man nichts außer Nebel. So schön. Ja, ich laufe jetzt mal zur Aussichtsplattform, auf der ich wahrscheinlich auch nicht sehen werde. Aber ihr seht dann hier jetzt die Bilder davon. Viel Spaß! Ja, ich laufe jetzt mal. Wie ihr seht, es sieht nix, nix. Und es fängt dann schon wieder an zu regnen. Dieses Kackwetter, dieses scheiß, scheiß Wetter. Ich kriege die Krise arm, ehrlich. Und Neuseeland ist so teuer. Und dann kriege ich noch nicht mehr schöne Bilder. So, so scheiße.